Piloten. Frau Odenthal geht äußerst geschickt vor. Auch das weiß ich. Sobald ich etwas in Erfahrung bringe, melde ich mich bei Ihnen. Tun Sie das. Immerhin ist das auch dein Laden. Gerade deswegen wollte ich mit dir sprechen. Ich habe eingesehen, dass es nicht richtig war. Und naja, du kannst den Anteil des Ladens wieder zurückhaben. Durchstarten! Ich kann nicht! Durchstarten! Gott sei Dank. Heino! Ja. Ist Herr Neumann zu sprechen? Neumann wohnte nicht. Da habe ich mich wohl in der Tür geirrt. Das denke ich auch, ja. Okay. Wiedersehen. Wiederschauen. Halt! Bonzo! Halt! Der tut nichts. Keine Angst. Ich meine es wirklich ernst. Du sollst deinen Anteil des Ladens wieder haben. Ich will ihn nicht mehr. Das kommt jetzt alles sehr überraschend. Aber sehr positiv scheint die Überraschung ja nicht zu sein. Ja, natürlich freue ich mich, aber... Es ist so viel passiert in letzter Zeit. Was ist? Willst du deinen Anteil nicht wieder haben? Doch schon, das ist nicht der Punkt. Es geht nicht nur um uns beide. Gerade deswegen. Bitte, Nick, gib mir eine Chance. Ich will euch allen beweisen, dass ich es ehrlich meine. Wie stellst du dir das vor? Ich werde von jetzt an wieder richtig im Laden mitarbeiten. Ihr könnt euch in Zukunft auf mich verlassen. Oh, ich bin so froh, dass dir nichts passiert ist. Ich glaube, es ist noch mal gut gegangen. Ich dachte, mein Herz bleibt stehen, als die Maschine ins Trudeln geraten ist. Mensch, Heiner, alles in Ordnung? Ja, Sie machen aber auch Sachen. Junge, Junge. So wie es aussieht, ist alles in Ordnung. Mein lieber Freund, da haben Sie aber noch mal Glück gehabt. Freuen Sie sich nicht zu früh. Die Maschine muss von einem Fachmann überprüft werden. Wenn da noch was dran ist, wird das nicht billig. Das kann ich Ihnen garantieren. Ja, aber ist das Flugzeug denn nicht versichert? Schon. Aber vielleicht holt sich die Versicherung das Geld von diesem Möchtegern-Piloten zurück. Mit seiner Freundin mit lebensgefährlichen Flugmanövern imponieren. Was nennt man fahrlässig? Moment, das war nicht meine Schuld. Das lag... Sparen Sie sich Ihre Ausreden. Nee, Nick, ich verstehe dich nicht. Warum bist du nicht gleich mit Steffi zum Notar gegangen? Darauf kommt es doch im Augenblick überhaupt nicht an. Doch, das finde ich schon. Du kennst doch Steffis Launen. Was ist denn, wenn sie sich morgen schon wieder anders überlegt? Wird sie nicht. Sie meint es ernst. Und warum so plötzlich? Warum sollte sie sich auf einmal wieder mit uns versöhnen wollen? Ich weiß nicht, sie wird ihre Gründe haben. Wirklich wichtig ist doch nur, dass sie einen Schritt auf uns zugebracht hat. Ich traue dem Frieden nicht. Jetzt guck dir doch mal an, wie sie herumwirbelt und die Kunden bedient. Das hat sie doch früher auch nicht gemacht. Wenn das kein Beweis ist, weiß ich auch nicht. Nick, ich mein's verdammt noch mal ernst. Uli,
Ich finde, sie hat eine faire Chance verdient. Und wenn sie uns schon die Hand zur Versöhnung reicht, dann sollten wir die auch nicht ausschlagen. Nee, ohne mich. Jedenfalls nicht, bevor ich nicht hundertprozentig sicher sein kann. Uli, wenn Nick meint, dass Steffi eine Chance haben sollte, dann muss dir das reichen. Schließlich hatte er am meisten unter ihr zu leiden. Henning, du bist allein? Wo ist Caroline? Sie hat noch einen Termin, sie kommt später nach. Sollen wir warten? Nein, nein. Wo ist denn Christoph? Er muss jeden Moment hier sein. Komm, setz dich zu mir. Möchtest du ein Aperitif? Nein, danke. Henning, ich wollte dir sagen, wie leid es mir tut, dass Christoph und du, dass es diese Missstimmung gibt. Ja, das geht mir nicht anders. Du kennst doch deinen Vater. Er möchte dich vor einem Fehler bewahren. Glaubst du denn auch, dass es ein Fehler ist, Caroline zu heiraten? Nein, Henning. Aber Christoph will nur, dass du noch abwartest. Dass du diese Hochzeit nicht überstürzt. Mein Gott. Ich weiß doch selber, was ich zu machen habe. Da braucht Christoph sich überhaupt nicht einzumischen. Christoph, da bist du ja. Dann können wir jetzt zu Abend essen. Nein, danke. Mir ist der Appetit vergangen. Weißt du was? Du wirst immer schlimmer. Jetzt spannst du sogar Barbara ein, um Caroline und mich auseinanderzubringen. Merkst du's? Er ist völlig verbohrt. Man kann wirklich nicht mit ihm reden. Das heißt ja, wenn es ein paar Sekunden später an der Haustür geklingelt hätte... Hätte dieser Bernsee mich erwischt. Puh, nicht auszudenken. Ja, und wer war's? Keine Ahnung, auf jeden Fall hat er mich gerettet. Ich konnte unauffällig verschwinden, ehe von Bernsee wieder im Raum war. Ich wäre vor Angst gestorben. Oh, das wäre ich auch fast, das kannst du mir glauben. Doch dafür bin ich jetzt endlich aus dem Schneider. Ja, aber was, wenn Bernsee rauskriegt, dass sein Rutherford nur eine Fälschung ist? Ich ihm vielleicht das Bild verkauft? Nein, das war Joachim. Auf mich kommt dieser Bernsee doch nie. Hallo, ihr beiden. Hallo. Hallo. Ich komme gleich. Hast du ruhig Zeit? Ja, und der echte Rutherford? Und dort, wo er hingehört. Auf Friedenau. In der Galerie. Und niemand hat's gemerkt? Niemand. Mann, ich wäre so gern dabei gewesen. Nina, jetzt ist das Kapitel endlich abgeschlossen. Ja, zum Glück. Und du bist einen ganzen Schritt weitergekommen. Sehr nobel, dass Sie Frau Odenthal davor bewahrt haben, von diesem Bernsee erwischt zu werden. Ich war mir natürlich darüber im Klaren, dass Frau Odenthal für uns von größerem Nutzen sein würde, wenn sie ihre Aktion in der Villa Bernsee unbeschadet übersteht. Vollkommen richtig. Mit Bernsee soll ja auch nicht zu spaßen sein. Nach allem, was Charlie über ihn erzählt hat, scheint er ein ziemlich unangenehmer Zeitgenosse zu sein. Er hat den Ruf, auf ziemlich verschlungenen Wegen an seine Meisterwerke zu kommen. Haben Sie denn beobachten können, warum Frau Odenthal bei ihm eingestiegen ist? Natürlich. Sie hat ein Gemälde ausgetauscht. Es kommt noch besser. Das Bild ist ein Rutherford. Und zwar aus Friedenau. Aber das hieße ja, dass eines der beiden Bilder... Eine Fälschung sein muss. Gregor, jetzt erzählen Sie mir nicht, dass Christoph in seinem Bildersaal einen gefälschten Rutherford hängen hat. Das kann ich leider noch nicht sagen. Ja, dann finden Sie es raus. Auf jeden Fall wissen wir es, dass unsere liebe Caroline weit mehr Dreck am Stecken hat, als wir bisher angenommen haben. In der Tat. Am helllichen Tag in eine fremde Villa einzusteigen, das ist schon allerhand. Und wer weiß, ob sie nicht auch bei der Rutherford-Fälschung ihre Finger im Spiel hat. Natürlich hat sie ist eine Fälscherin. Womöglich hat sie so das Geld für ihre kranke Schwester verdient. Ganz schön raffiniert. Nicht raffiniert genug. Ich hatte nämlich Gelegenheit, Frau Odenthals Aktion zu dokumentieren. Gregor, Sie haben den Einbruch gefilmt? Das ist ja großartig. Vielleicht sollten wir das Video Herrn von Anstetten zukommen lassen? Noch nicht. Warum nicht? Wenn Christoph ein so stichhaltiges Argument in seinen Händen hat, dann wird er Sie doch sofort aus dem Schloss werfen lassen. Ja, das wollen Sie doch. Alles zu seiner Zeit.
Nick, hast du mal einen Moment Zeit? Ja, sicher. Guck mal, ich habe hier eine Liste von Sachen, die wir unbedingt in den nächsten Tagen bestellen sollten. Mhm. Ja, sehr gut. Soll ich mich drum kümmern oder möchtest du das lieber selbst machen? Es wäre natürlich klasse, wenn du das erledigen könntest. Ja klar, das mache ich gern. Ich dachte halt nur, dass du vielleicht... Nein, im Gegenteil. Ich habe genug um die Ohren. Okay. Steffi, ich find's toll, wie du dich engagierst. Ich möchte doch einfach nur, dass wir wie früher alle zusammen für den Laden arbeiten. Er soll doch laufen. Ach, Nick, bevor ich's vergesse, ich treffe mich morgen mit dem Designer wegen der Winterkollektion. Ich komme ein bisschen später, okay? Ja, klar. Steffi ist ja da. Ja. Ich gehe dann mal. Und um die Bestellung kümmere ich mich gleich morgen früh. Okay, mach's gut. Tschüss. Und danke. Gern geschehen. Tschüss, ihr beiden. Und einen schönen Abend noch. Ciao. Danke, dir auch. Na, was habe ich gesagt? Es ist ja ernst mit dem Laden. Und das andere kriegen wir auch noch hin. Und bei dir und Henning alles okay? Wenn uns sein Vater nicht wieder dazwischenfunkt, dann ja. Er ist mir gegenüber immer noch misstrauisch. Wenn du erst mal in die Familie integriert bist, wird alles wieder gut. Hoffen wir es. Das glaube ich nicht. Du siehst viel zu schwarz. Du kennst Lucht nicht. Wenn es ums Fliegen geht, versteht er keinen Spaß. Der hat sich bestimmt nur tierisch erschrocken und mich deshalb so angemault. Das kenne ich von meinen Lehrern auch. Seinen Flugschein zu machen, kannst du aber nicht mit der Penne vergleichen. Dann machst du einen Fehler und du bist weg vom Fenster. Und du meinst wirklich, er schmeißt dich wegen heute Nachmittag raus? Das ist schon möglich. Tschüss. Aber es ist doch logisch, dass du noch Fehler machst. Immerhin bist du Flugschüler. Außerdem lernt man aus seinen Fehlern. Und so eine Landung passiert dir bestimmt nicht nochmal. Wenn ich überhaupt noch mal fliegen darf. Bestimmt. Immerhin bist du noch halbwegs gut gelandet. Und das spricht doch auch für dich. Sag das Lucht nicht mir. Der war doch dabei. Eben. Ich kann nur hoffen, dass die Maschine nicht kaputt ist. Warten wir doch erst mal ab. Hm? Gibst du mir mal die Marmelade? Bitte. Danke. Morgen. Morgen, nee, Kaffee. Morgen. Was? Ja, gleich. Geh erst mal ins Bad, ja? Ich bin froh, dass Nick und Steffi sich jetzt wieder besser verstehen. Milli, bitte. Ich habe keinen Bock, mich schon am Morgen mit den Beziehungsproblemen anderer Leute zu beschäftigen. Entschuldigung, ich dachte, dass du dich darüber auch freust. Freuen? Wieso? Weißt du, ich verstehe dich nicht. Du warst die ganze Zeit gegen Steffi. Und seit gestern bist du auf einmal auf ihrer Seite. Wie kommst du denn darauf? Ja, ist doch ganz klar. Sobald Nick seine Meinung ändert, änderst du deine natürlich auch. Sag mal, spinnst du? Das stimmt doch überhaupt nicht. Ich habe keinen Bock, mit dir darüber zu diskutieren. Ich muss sowieso los. Hey, Was ist? bis nachher. Ja. Ciao, Uli. Was ist dem denn für eine Laus über die Leber gelaufen? Ich glaube, Uli hat Schwierigkeiten damit, dass Steffi jetzt im Laden arbeitet. Aber ich habe ein gutes Gefühl dabei. Na ja, zu einem solchen Schritt gehört viel Mut. Ich frage mich nur, warum Uli so misstrauisch ist. Hab Geduld. Jemanden zu enttäuschen, das geht ruckzuck. Vertrauen wieder aufzubauen, das dauert etwas länger. Geduld ist nicht gerade meine Stärke. Meine eigentlich auch nicht. Aber durch Erika habe ich eine Menge dazugelernt. Durch Mama? Was denn zum Beispiel? Naja, dass man einen Menschen, den man liebt, nicht unter Druck setzen soll. Du meinst mit deinem Heiratsantrag? Ja. Aber nun hat sie ja trotzdem eingewilligt. Und wir wissen, was wir tun. Ich wollte, ich wüsste es auch. Steffi, steh zu deiner Entscheidung. Alles andere kommt von selbst. Bitte schau dir das Schloss an.
Von hier aus sieht es aus wie ein altes, verwunschenes Märchenschloss. Und der Park. Auf dich. Nein, auf uns. Wenn dir der Park wirklich so gut gefällt, was hältst du davon, unsere Verlobung hier zu feiern? Oh, das wäre wunderbar. Deine Familie wird begeistert sein. Von meiner Familie werden einige nicht dabei sein. Bis dahin hat sich dein Vater sicher wieder beruhigt. Da kennst du Christoph aber schlecht. Er ist einer der größten Dickschädel, weit und breit. Es wäre schade, wenn auch noch bei unserer Hochzeit ein Streit in der Luft läge. Mach dir keine allzu großen Hoffnungen. Doch? Ich freue mich, dass ich jetzt bald zu deiner Familie gehören werde. Ja, bitte. Herr von Anstetten? Was wollen Sie? Ich habe Neuigkeiten für Sie in Bezug auf Frau Odenthal. Was sind das für Neuigkeiten? So wie es aussieht, ist Frau Odenthal, alias Frau Mohr, in ziemlich kriminelle Aktivitäten verstrickt. Ach. Ja, sie scheint an Kunstdiebstählen beteiligt zu sein. Und vermutlich hat sie auch mit Fälschungen zu tun. Wissen Sie das von Clarissa? Hat sie auch Beweise dafür? Ich glaube, ja. Und können Sie mir diese Beweise beschaffen? Frau von Anstetten verwahrt sie an einem sicheren Ort, aber ich werde mein Möglichstes versuchen. Und offiziell gibt sie sich als Kunstagentin aus. Ja, das stimmt ja auch in einer gewissen Weise. Hat sie denn Ihnen gegenüber irgendwann einmal belegt, dass sie im Kunsthandel tätig ist? Nein. Aber auf jeden Fall hat sie ja über einen langen Zeitraum ungehinderten Zugang zu ihren Gemälden gehabt. Ja, ja, natürlich. Sie sollte die Bilder ja katalogisieren. Aha. Sie meint doch nicht etwa, dass sie sich an meinen Gemälden vergriffen hat? Solch eine Vermutung läge ja auf der Hand, oder nicht? Das wäre ja ungeheuerlich. Ich werde sofort einen Fachmann beauftragen, der die Echtheit meiner Bilder prüft. Eine gute Idee. Aber vor allem sollten Sie die Angelegenheit auch mit Ihrem Sohn besprechen. Vielleicht weiß er ja noch weitere Anhaltspunkte. Nein, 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 nein. Erst brauche ich handfeste Beweise. Gut. Ich werde sehen, was ich mache. Ach, störe ich? Nein, nein, komm rein. Herr von Anstetten? Bitte? Gibt's Neuigkeiten über Caroline? Allerdings. So, der Kaffee. Bitte. Carolina. Hi, guten Morgen. Guten Morgen. Morgen. Das ist Herr Lucht, mein Fluglehrer. Oh, Heino hat mir schon viel von Ihnen erzählt. Ich hoffe nur Gutes. Natürlich. Wollt ihr beiden was trinken? Ein Kaffee? Gerne. Gut, 2 Kaffee. Kommen sofort. Also, zu Ihrer Geschichte. Der Funkkontakt kann natürlich immer mal kurzfristig abbrechen. Aber unter uns gesagt, das darf niemals ein Grund sein, die Kontrolle über sein Flugzeug zu verlieren. Ich weiß. Ich verspreche Ihnen auch, dass das nie wieder vorkommen wird. Sie müssen sich einfach im Klaren sein, dass Sie eine große Verantwortung haben, wenn Sie so eine Maschine alleine steuern. Das ist kein Kinderspiel. Ist schon klar. Was den Schaden angeht, kriegen wir wohl über die Versicherung hin. Mit dem Flugschein, da habe ich mir Folgendes überlegt. Oh, bitte sehr, die 2 Kaffee. Oh, danke schön. Im Anbetracht der Tatsache, dass die eigentliche Ursache für die verpatzte Landung der Aussetzer vom Funkgerät war, werde ich ein Auge zudrücken. Wie heißt das? Ich darf wieder fliegen? So ist es. Schließlich haben Sie sich ja immer vollkommen korrekt verhalten. Oder sehe ich das falsch? Ist das egal, welcher Karton zuerst ausgepackt wird? Ja, ja, aber jetzt wart noch mal kurz. Ich helfe dir gleich. Lass uns vorher noch einen Espresso trinken, ja? Ah, gute Idee. Meinst du, Uli kriegt sich bald wieder ein? Du meinst wegen Steffi?
Ja, klar, der wird sich schon wieder beruhigen. Im Grunde hat er ja nicht ganz unrecht. Am sichersten wäre es schon, wenn du es schriftlich hättest, dass Steffi dir den Laden zurückgibt. Ja, das stimmt, aber andererseits hat sie mir ihr Wort gegeben. Und außerdem habe ich nichts mehr zu verlieren. Steffi scheint ihre Fehler tatsächlich zu bereuen. Das denke ich auch. Meinst du, ihr könntet euch wieder verlieben? Keine Ahnung. Ich wünsche es euch jedenfalls. Jetzt, wo ich mit Uli so glücklich bin, kann ich mir gut vorstellen, was euch beiden fehlt. Mir wird's, glaube ich, erst mal reichen, wenn wir wieder normal miteinander umgehen können. Das schafft ihr schon. Aber weißt du, was ich richtig gut finde? Dass wir zwei wieder gut miteinander klarkommen. Geht mir genauso. Ich freue mich vor allem für Uli und dich. Was meinst du? Ist das eine Fälschung? Ich habe keine Ahnung. Ich werde auf jeden Fall von allen Bildern Expertisen machen lassen. Christoph, ich glaube, du hast dich da in was verrannt. Caroline liebt Henning. Das spürt man doch. Und wenn diese Liebe nicht echt ist? Wenn sie Henning nur benutzt, um uns alle zu betrügen? Es gibt nicht den geringsten Beweis dafür. Mit dieser Caroline stimmt was nicht. Und ich werde es beweisen. Und dann muss mir Henning recht geben. Du kannst mir beweisen, was du willst. Ja. Weißt du, was hier wahrscheinlich an den Wänden hängt? Fälschungen. Nichts als Fälschungen. Christoph, das ist nicht erwiesen. Diese Caroline. Was hat sie gesagt? Sie sei Kunstagentin. Ja. Kunstdiebin ist sie. Fälscherin. Und? Wo ist die großartige Neuigkeit? Noch ein Kaffee? Nein, danke. Einer reichte. Zahlen bitte. Das übernehme ich. Oh, danke. Tja, da will ich mal. Wir sehen uns. Genau, und vielen Dank nochmal. Hallo, Herr Lucht. Ah, hallo. Und, darfst du weitermachen? Ausnahmsweise. Mensch, Scheine super, ich freue mich. Herr Lucht will sogar versuchen, dass die Versicherung den Schaden übernimmt. Echt? Das wäre ja klasse. Wäre aber auch zu schade, wenn Heino nicht mehr fliegen dürfte. Er ist nämlich ein echtes Naturtalent. Ach ja. Ja, sie hätten mal sehen sollen, wie er im Tiefflug immer über den Park von Friedenau gedonnert ist. Im Tiefflug? Ja, und immer so ganz knapp so über die Bäume hinweg. Mhm. Und dass er es geschafft hat, dass die Rosen direkt neben mir landen, das war eine echt reife Leistung. Rosen? Ja, ist das nicht romantisch? Ist das wahr? Sie haben Rosen aus dem Flugzeug abgeworfen. Tja, mein Junge, das war wohl dein letzter Kunstflug. Das mit dem Flugschein können Sie sich jetzt ein für alle Mal abschminken.